Liebe Geschwister, Kinder Gottes, Gnade sei mit euch und Friede von Gott, unserem Herrn und dem Herrn Jesus Christus. Passover, Easter, Ostern oder Pâques in Französisch. Was bedeutet dies für uns? Wir feiern heute diese 3 Tage von gestern, Freitag, Samstag, heute, morgen, Sonntag. Wir feiern Ostern. Ostern ist der Sieg des Herrn auf diesem Kreuz von Golgotha. Ostern ist der Sieg über Sünde. Und ist dieser Feiertag, wir feiern. Ostern gibt uns den Zugang zu unserem Vater Gott. Aber was bedeutet dieser Feiertag für uns? Wir lesen in 2. Mose 34, Vers 23. Die Bibel sagt, alles, was männlich ist bei dir, soll 3-mal im Jahr erscheinen vor dem Herrscher und vor dem Herrn, dem Gott Israel. In der Bibel 3 wichtige Termine Gott hat an seine Kinder Israel gegeben, jährlich zu feiern. 1 ist Pessach, was wir feiern heute, Ostern. 2 ist Sukkot, ist Shavuot, Entschuldigung, was wir nennen Pfingsten. Und 3 ist Sukkot, was wir nennen Laubhüttenfest. Heute mein Fokus ist über Pessach oder Passafest, Ostern, weil wir feiern heute Ostern. Ostern, wir lesen in 3. Mose 23, Vers 5 und Vers 7. 3 Mose 23, Vers 5 und Vers 7. Die Bibel sagt, im 1. Monat, am 14. Tag des Monats, zur Abendzeit, ist das Passa des Herrn. Und am 15. Tag desselben Monats ist das Fest der ungesäuertes Brot für den Herrn. Da sollt ihr 7 Tage lang ungesäuertes Brot essen. Das Passa des Herrn ist ein Gedenkfeier, die Gedenkfeier an Gott, an Gottes Befreiung Israel aus Ägypten. Und Vers 6 sagt, Fest der ungesäuerten Brot. Dieses Fest ist mit dem Passa verbunden und erinnert an Israels hastigen Auszug aus Ägypten. Passa, was bedeutet Passa? Passa steht aus dem hebräischen Verb Lipsoa. Das heißt Passover oder übergehen oder springen. Warum springen? Warum Passover? Ich würde diese Herkunft von diesem Fest erklären. Für die Kinder Israels, ich habe gesagt, Passover, Passa. Für die Christen Ostern. Aber der Hauptbegriff in dieser
der Begriff für diese Fest ist die Anwesenheit Jesus Christus. Und dies ist das Hauptthema dieser Botschaft. Warum Gott hat Passover geschaffen oder gegeben, an diese Ordnung gegeben an Kinder Israel zu feiern, Passover oder Passfest. Warum Ostern? Und dies, wir lesen 2. Mose 6, 5 bis 11. In diesem Text wir verstehen, warum Gott hat diese empfohlen, die Kinder Israel, diese Fest zu feiern. Halleluja. Die Bibel sagt, und ich habe auch das Seufzen der Kinder Israel gehört, weil die Ägypter sie zu Knechten machen, und habe an meinen Bund gedacht. Darum sage den Kindern Israel, ich bin der Herr, und ich will euch aus den Lasten Ägyptens herausführen und will euch aus ihrer Knechtschaft erretten und will euch erlösen und durch einen ausgestreckten Arm und durch große Gerichte. Halleluja. So, Gott hat das Seufzen der Israeliten gehört. Er hat ihre Schreien gehört, als sie Sklaven in Ägypten waren. Die schlechte Behandlung von Ägypten, ihre Meister, in Ägypten. Gott hat dies gehört und dann Gott wollte seine Volk befreien. So, als ich habe gesagt, Pessach oder Passover, Passafest ist eine Gedenkfeier an Gottes Befreiung Israels aus Ägypten. Halleluja. Und die Anwesenheit Jesus in diesem Passafest, wo sehen wir diese Anwesenheit? Wie sehen wir diese Anwesenheit? Für dies, wir lesen 2. Mose 12 von Vers 1 bis Vers 14. Es ist ein langer Text, wir werden nicht alle diese lesen, aber wir können diese Text zu Hause lesen. Gott hat gegeben an Mose. Gott spricht zu Mose. Und der Herr redete zu Mose und Aaron im Land Ägypten und sprach: Dieser Monat soll euch der Anfang der Monate sein. Es soll für euch der erste Monat des Jahres sein. Halleluja. Erster Monat des Jahres. Wir sind dort in diesem Monat April. In Hebräisch Nissan. Nissan ist der erste Monat des Jahres. Ein neuer Anfang. Es ist eine neue Hoffnung. Heute, während der Welt, die ganze Welt, leiden an einer Coronavirus-Krise. Ich möchte eine Botschaft der Hoffnung geben. Dieser Feiertag, diese Ostern für uns ist ein neuer Anfang. Dieser Feiertag für uns ist eine neue Hoffnung, weil unser Herr Jesus ist am Kreuz Golgotha gestorben für uns. Er ist am Kreuz Golgotha gestorben, um unsere Sünde zu vergeben. Und er ist gestorben, um einen Weg oder eine Brücke zum Vater machen. Von jetzt nun ab. Wir haben
Wir haben Zugang zum Vater, weil Jesus Christus gestorben ist. Heute, wir gehen durch schwierige Zeiten. Wir gehen durch diese Lockdown, diese Ausgangssperrung überall die ganze Welt. Es ist eine Hoffnung für uns, dieser Tod des Herrn. Möge Hosten bringen mit sich eine neue Hoffnung für die Welt, eine neue Hoffnung für die Menschheit. Halleluja. Und wo ich sehe diese Anwesenheit Jesus im Passafest, die Bibel sagt, am 10. Tag, die Kinder Israel müssen ein Lamm auswählen. Ein jähriges Lamm, ein männlich, ein makelloses Lamm, ohne Fehler. Halleluja. Und sie bewahrten, sie halten dieses Lamm 3 Tage lang. Und am 4. Tag des Monats, sie töten dieses Lamm. Sie töten das Lamm. Amen. Und es ist gleich wie unser Herr Jesus. Jesus ist gekommen, ab 30 Jahre alt, er hat seinen irdischen Dienst angefangen. Und 3 Jahre mit seinen Jüngern ist er geblieben, mit seinen Heimatleuten zusammen geblieben. Und dann der 34. Jahr seines Lebens, er ist gestorben. Wie diese Lamm in Ägypten, die Kinder Israel abgenommen, in 3 Tagen, er war bei ihnen und am 4. Tag, sie haben ihn getötet. Was ist sehr bedeutend, ist, wie sie haben diese bedeutet. Wenn wir lesen den ganzen Text, die Bibel sagt, sie müssen diese Lamm, dieses Tier auf der Saft, der Schwelle des Hauses töten. Die Schwelle, wir nennen in Hebräu Saft. Auf dem Saft, sie müssen dieses Tier töten. Und was machen sie mit dem Blut? Mit dem Blut des Tieres. Sie nehmen dieses Blut, sie tun auf, was wir nennen, die Maschkoff, die Maschkott, die Türposten, hier, und es wäre das gut, dass ich lese ein bisschen für euch. Halleluja. Amen. Also ich habe nicht alle in okay. Die Bibel sagt in Vers 7, und sie sollen von dem Blut nehmen und damit beide Türpfosten und die Oberschwellen der Häuser bestreiten, in denen sie essen. Halleluja. So, die beiden Türpfosten und Oberschwellen, sie müssen bestreiten. Und sie müssen das Lamm am Schwelle des Hauses töten. Halleluja. So, wenn wir einfach binden die 4 Punkte, wo sind das Blut über diese Tür, die Tür des Hauses, wenn wir binden diese 4 Punkte, wir finden da
das Kreuz Jesus, der uns rettet. Halleluja. Im Vergleich noch zu Jesus, wie es gibt in diesem Text etwas sehr überraschend und bedeutend. Halleluja. Wenn wir lesen zum Beispiel Lukas 23 von Vers 44. Lukas 23, 44, das ist im Neuen Testament. Immer schnell. Halleluja. Lukas 23, 44. Die Bibel schreibt, dass es war aber durch die 6. Stunde und eine Finsternis kam über das ganze Land bis zur 9. Stunde. Im Vergleich zu Jesus, die Uhrzeit der Kreuzigung Jesus. Halleluja. Wenn wir vergleichen diese Uhrzeit, die Bibel sagt, es war aber die 6. Stunde. 6. Stunde, das heißt 12 Uhr. Und bis 15. 9. Stunde, das heißt 15 Uhr, 3 Uhr, da unser Herr hat seinen Geist am Vater gegeben. Es wurde gestorben an diesem Zeitpunkt. Wenn wir vergleichen mit diesem Land in Ägypten, ist gleich Uhrzeit. Die Kinder Israel haben diese Lamm, dieses Tier dort getötet. Anderer Vergleich, im Vergleich zu Jesus, wenn wir lesen in 2 Mose 12, 46, die Bibel sagt, sie müssen dieses Tier essen, das Fleisch essen, aber sie müssen nicht die Knochen brechen. Und im Neuen Testament, wenn wir lesen auch in Johannes Evangelium 19, Vers 33, Johannes Evangelium 19, 33, wir sehen, dass Jesus seine Knochen, wir lesen gleich, sie aber, da kamen die Kriegsknechte und brachten dem ersten die Beine, ebenso dem anderen, der mit ihm gekreuzigt worden war. Als sie aber zu Jesus kamen und sahen, dass er schon gestorben war, zerschlugen sie ihm die Beine nicht. Halleluja. Zerschlugen sie ihm die Beine nicht. Halleluja. Das heißt, was passiert im Alten Testament, in 2. Mose, wo die Kinder Israel diese Lamm gegessen haben, hastig, heilig, sie haben nicht die Knochen gebrochen, Jesus auch als Lamm Gottes, als derjenige, der unsere Sünde vergeben hat seine Knochen, keine Knochen von ihm soll gebrochen werden. Er wurde gebrochen. Halleluja. Das ist eine sehr bedeutende Dinge für uns in diese 2 Geschichten. Das Lamm der
Kinder Israel in Ägypten das Lamm Gottes am Kreuz Golgotha für uns. Halleluja. Okay, zusammenfassend für diese Botschaft für uns. Halleluja. Die Bedeutung von Passa ist die Befreiung von Sklaverei und die Erschaffung eines Bundes mit dem Volk Israel. Ostern heute für uns ist die Befreiung von Sklaverei der Sünde. Befreiung von Sklaverei der Sünde und die Erschaffung eines neuen Bundes mit der Menschheit. Es ist jetzt nicht mehr ein neues Bundes mit Israel, aber mit ganze Menschheit, mit ganzer Menschheit. Halleluja. Heute, was ich wollte euch sagen, für uns alle, das Erlösungswerk des Knechtes sind zugunsten aller, die bereit sind zu kommen. Halleluja. Die bereit sind, zu ihm zu kommen. Halleluja. Heute, wir feiern Passa, wir feiern Ostern. Was ist hier die Zusammenfassung, kleine Überlegung, eine kleine Botschaft über diese Feiertage? Ich weiß, heute die Leute, sie machen überall, wegen Eingangssperrung, wir können nicht wie damals feiern. Damals die Leute in Jerusalem, sie nehmen eine Kreuz auf ihre Schulter, sie gehen durch Via Dolorosa, until Holy Sepulchre oder until Gardenton. Halleluja. Überall die ganze Welt. Sie machen diese Zelebration mit dem Kreuz auf unsere Schulter. Sie gehen durch verschiedene Stationen, das beten. Heute die Bedeutung für uns ist, dass die Erlösungswerk des Knechtes ist für uns alle zugunsten für uns alle. Für uns, für die Leute, die bereit sind, zu ihm zu kommen. Ich bitte, dass der Herr, Adonai Elohim, Gott Israel, in seiner Gnade, nach diesem Feiertag, wirklich einen neuen Anfang für die Welt, eine neue Hoffnung für die ganze Welt. Mehr Herzen, mehr Leute, mehr Prominente, mehr Politiker wenden sich an Jesus Christus, wenden sich an der Kirche und beten. Nur Jesus ist der Weg. Außer Jesus, es gibt kein anderer Weg zum Vater, zum Gott. Halleluja. Möge Gott segne euch, möge Gott verstärkt euch alle in eure Eingang, Ausgangssperrungen, in eure Lockdown, für alle Leute, die etwas verloren haben in dieser Situation. Manche haben ihre Arbeit verloren, manche haben ihre Business verloren, manche haben eine Verwandte, eine Eltern, eine Freunde, eine Bruder verloren. Möge Gott Trost euch alle und gibt euch noch Hoffnung für die Zukunft. Möge Ostern bringen mit sich neue Hoffnung für die Menschheit. Gott segne euch in Jesus' Namen. Amen.